Willkommen zu dieser Tarotkartenlegung. Ich mache für euch eine Legung in Bezug auf die Selbstreflexion mit dem Tarot of the Dream Enchantress. Und die Frage lautet: Was erwartet dich in naher Zukunft? Ja, das ist so eine Divination, eine Prognose, eine Zukunftsvorhersage. Und zwar werde ich hier nicht einfach nur mehrere Ereignisse nennen und dann fehlt es, sondern es wird hier wieder einmal ein Auswahlorakel sein, eine Stapelwahl. Und zwar werde ich hier zwei Energien entgegennehmen. Ja, das heißt, entweder ihr resoniert oder nicht. Ich werde hier Beschreibungen am Anfang nennen, auf dich bezogen. Oder mögliche Beschreibungen, ja, je nachdem, ob du resonierst oder nicht. Und dann werde ich einige Ereignisse nennen. Du kannst natürlich auch beide Stapel anschauen. Vielleicht resonierst du sogar mit beiden Stapeln, denn ihr seid alle in unterschiedlichen Energien, in unterschiedlichen Lebenssituationen. Und es kann natürlich dann auch selten immer der Fall sein, auch wenn ich eine Personenbeschreibung auf die Person bezogen mache, die gerade zusieht, dass dann beide Stapel oder mehrere Stapel zutreffen auf diese jeweilige Person, sprich auf dich. Es ist möglich. Okay. So. Ist das Ganze hier ein bisschen zu. So. Den Weißabgleich fixieren, damit der weiße Stein auch weiß und nicht rosa aussieht. Okay, Stein Nummer 1 ist blau, Stein Nummer 2 ist weiß. Ja? Wähle am besten intuitiv und spontan, oder wenn du natürlich möchtest, kannst du dir aus Neugierde beide Stapel ansehen, oder wenn du auch meinst, du bist ein sehr offener Mensch, du hast doch vielleicht auch im Gefühl, dass du mit beiden Stapeln resonieren kannst, ja, dass es dich auf zu beiden Steinen hinzieht. Okay, einmal bitte auswählen. Ich lege gleich 5 Beschreibungskarten. Ihr könnt euch dabei noch die Steine anschauen. 3. Und für Weiß. Okay. So. Okay, ich fange an. Den weißen Stein legen wir einstweilen zur Seite und ich fange an mit dem blauen Stein. Um wen geht es hier? Ass der Stäbe, vielleicht eine aktive Dame, die gerne etwas in ihrem Leben weiterbringen möchte, etwas aktiv für ihr Glück tun möchte. Aber 2 der Schwerter mit guter Überlegung. Ja, also hier schaut keine Dame zu, die etwas spontan macht, die sich Hals über Kopf in irgendetwas stürzt, die unüberlegt ist. Ja, dann kommt auch noch Ass der Schwerter, ja, das sind auch die Gedanken, und das ist hier nicht nur, okay, ich überlege mir etwas, ich mache Brainstorming, sondern auch, ich habe mich wirklich ganz bewusst für etwas entschieden. Also hier schauen wirklich Frauen, die mit ihrem Verstand immer Entscheidungen treffen oder das zumindest versuchen. Dann haben wir noch die Königin der Kelche, ist eigentlich das Gegenteil. Ich habe hier so die Aussage, ich sehne mich nach Liebe, aber ich lasse mir nichts oder nichts mehr gefallen. Ich versuche zumindest das so zu tun, so hinzukommen, ja, und eben mich mit meinem Verstand mittlerweile zu schützen, ja, vor Verletzungen. 6 der Stäbe, ich habe hier auch eine gesunde Einstellung. Ich habe hier die Einstellung, der Mann muss sich um mich bemühen, er muss auf mich zukommen. 6 der Stäbe ist auch eine Karte der Bemühung, ja. Ich erwarte mir mittlerweile von einem Mann auch ein männliches Verhalten und ja, vielleicht auch durch meine Tarotkartenlegungen kann ja auch sein. Ja, das ist hier so die grundlegende Energie der Dame, auf die jetzigen Ereignisse in der Zukunft, die ich nennen werde, zutreffen. Okay, so, das waren die Beschreibungskarten. Gut,
Okay, schauen wir mal. Was erwartet dich in naher Zukunft? Machen wir jetzt einfach mal 3 mal 3 Karten. Erstes Ereignis, zweites Ereignis und drittes Ereignis. Vielleicht brauche ich Zusatzkarten, vielleicht aber auch nicht. Schauen wir mal. Was erwartet dich in naher Zukunft? Oh, das schaut gut aus. Die Sonne ist immer ganz toll. König der Kelche. Es kann hier sein, dass es zu Einladungen kommt, ja, von Männern, dass sie auf dich zugehen. Vielleicht bist du auch eben in der richtigen Energie aufgrund der Ausgangsenergie, aufgrund deiner Energie, die ich hier gespürt habe. Ja, es müssen Männer auf dich zukommen, sodass du sie auch annimmst. Und wenn du hier in dieser gesunden Energie bist, dann kann es auch so geschehen. Ja, also Einladungen von Männern in nächster Zeit. Und 4 der Schwerter kann hier auch bedeuten, dass dich das Ganze vielleicht ein bisschen so außer Ruhe bringen wird. Ja, so ganz unerwartet und spontan. 4 der Schwerter ist so eine Karte der Ruhe. Und ja, natürlich ist es ein bisschen auch so eine Veränderung für eine Frau, wenn sie dann plötzlich sich Zeit nehmen muss unter Anführungsstrichen für einen Mann, der sie einlädt. Okay, also Einladungen von Männern. Dann nächstes Ereignis in naher Zukunft. 6 der Kelche, 9 der Münzen und der Page der Münzen. Ich verspüre hier so eine Art Ernte aufgrund des Finanziellen, etwas, worauf du schon länger gewartet hast, ja, dass du es endlich bekommst. Du wirst dich aber nicht darum bemühen müssen. Es wird wahrscheinlich dir endlich in den Schoß fallen. Es kann sein, dass du dich darum bemüht hast. Ja, und jetzt wird es endlich auch wirklich in deinen Schoß fallen und auf dich zukommen. Als Zusatzinfo habe ich hier die 6 der Kelche. Das trägt zu deinem Wohlbefinden bei, ja. Hier suhlt sie sich so. Ja, also das wird dich in ganz neue Schwingungen bringen. Das wird dich richtig erfüllen. Ja, im Englischen heißt es so upliften. Ich weiß gar nicht, wie es im Deutschen übersetzt werden kann. Okay, und bitte beachtet, das sind Tendenzen und es ist auch nicht realistisch, dass ich Zeitangaben mache. Ich sage einfach nur nahe Zukunft. Ja, diese Frage oder diese Energie sende ich mit der Frage an das Universum aus. Gut, schon wieder. Wow, was für positive Karten. 9 der Kelche, 3 der Kelche und Ass der Münzen. Ich spüre aber mal keine Finanzen, das ist auch gut. Es ist hier die Möglichkeit von einer Versöhnung oder von einem Neustart, was sogar Freundschaften betrifft, ja. Also hier auch bitte selbst mit dem Verstand entscheiden, ja, wenn eine Freundin oder vielleicht auch Bekannte aus der Vergangenheit auf dich zugeht, möchtest du mit ihr überhaupt wieder Kontakt haben oder nicht. Aber hier ist das Potenzial. Ich habe hier auch die Energie von Frauen, die sagen, ich will endlich leben, ich will endlich aus mich herausgehen, ich will noch etwas erleben, ja, ich will es mir wirklich gut gehen lassen, ja, und mit dieser positiven Energie zieht ihr natürlich auch etwas Positives in euer Leben. Und hier wieder so eine Karte des Wohlbefindens, 9 der Kelche. Und wir haben hier sogar 2 Menschen, ja, eine bemüht sich und rudert hier und die andere sitzt hier hinten. Das kann auch so ein positives Geben und Nehmen sein, ja, auch in einer Bekanntschaft oder Freundschaft. Also bitte achtet auch immer darauf, zumindest, also in der Psychologie wird ja nicht empfohlen auf Männer bezogen, dass es 50-50 sein soll. Ja, ich habe das ja auch schon häufiger erklärt. Aber in einer Freundschaft, in einer gleichgeschlechtlichen Freundschaft, ja, Respekt vor Alter kommt natürlich noch hinzu, ein bisschen, ja, aber grundsätzlich sollte es da immer geben und nehmen sein. Ja. Also auch wenn ihr die Jüngere seid, braucht ihr nicht der älteren Freundin, also mit älter meine ich auch vielleicht ein halbes oder ein Jahr älter, so wirklich nachlaufen. Ja, bitte, bitte unternimm etwas mit mir oder lass mich wieder in dein Leben. Also da kann schon, ja, dieser Respekt von Mensch zu Mensch und von Frau zu Frau, der sollte schon vorhanden sein. Ja, trotz Respekt vor Alter. Soll ich hier auch noch ausrichten, dass hier so wirklich ein eher gesundes Geben und Nehmen auch sein soll. Okay, so, ich werde am Schluss der Legung noch einen allgemeinen Ratschlag ziehen.
Schaut euch am besten auch jetzt Stein 2 an, den weißen Stein, zumindest den Anfang, ja, mit den 5 Karten, ob ihr resoniert oder nicht. Und nachdem, also wenn nicht, dann spült einfach nach vor, dann gibt es am Schluss noch einen allgemeinen Ratschlag. So, Stein Nummer 2. Gib den mal ganz weg. Geht sich das aus? Ja, das geht sich so aus. Stein Nummer 2, der weiße Stein. Zuerst die Beschreibung. Königin der Münzen. Es kann sein, dass sich dein Leben gerade sehr um die Finanzen dreht oder dass du hier ein Problem hast. 2 der Stäbe. Und da brauche ich ein bisschen andere Karten noch hinzu. Hier kreisen deine Gedanken immer wieder um irgendein Problem. Kann auf die Finanzen bezogen sein. Ja, das ist so ein richtiges Gedankenkarussell, so ein Teufelskreis. Und es sind hier einfach irgendwelche Pläne involviert, die du dir in deinem Kopf machst und von denen du nicht loskommst. Schwerter, Ritterin der Schwerter. Es kann auch wirklich sein, dass es hier Streitigkeiten gegeben hat, vielleicht eben aufgrund der Finanzen. Und der Wunsch auf Versöhnung. Hier kommt mir ganz stark rein die Energie der Versöhnung. Ja, jede Karte hat verschiedene Energien, steht für Verschiedenes. Und hier ist die Versöhnung, hier ist wirklich der Wunsch entweder auf Versöhnung oder auch ein bisschen so der Wunsch, ich hätte gerne gehabt, ja, dass das eigentlich gar nicht passiert wäre, ja, weil ich vielleicht von dieser einen Person eine schlechte Seite gesehen habe oder von mir selbst eine schlechte Seite gezeigt habe. Und ich hätte am liebsten, dass das Ganze nicht passiert ist. Ja. Okay, so viel zur Beschreibung. Dann schauen wir mal. Dreimal 3. Ich werde hier auch nur 3x3 machen. Okay, schauen wir mal, was für euch die nahe Zukunft so bereithält. Oha, 5 der Münzen, 5 der Kelche. Und das Schicksal, das ist ja mehr so eine Emotion. Ja, du wirst ein paar Kleinigkeiten erleben, die nicht so toll sind für dich. Aber es ist nicht so schlimm, wie du denkst. Ja, wir machen uns die Probleme oder Situationen, die vielleicht Probleme sind, auch Lebensphasen, in unserem Kopf immer schlimmer, als sie sind. Ja, so 80% schlimmer, als sie sind. Das ist nicht so. Ich habe hier 2 Verlustkarten. Ja, es kann was mit den Finanzen zu tun haben. Ich spüre es hier nicht so deutlich. Aber es ist irgendeine, vielleicht auch eher etwas Sachliches. Ja, zum Beispiel will dir eine Organisation etwas nicht geben, weil das einfach gegen das Gesetz spricht oder nicht deren Regeln entspricht. Und du fühlst dich dann gleich so emotional angegriffen, ja. Und da möchten dir wirklich die Karten sagen, nimm das Ganze nicht so ernst. Ja, Menschen sind verpflichtet, auch in ihrem Job sich an Vorschriften zu halten. Nimm das nicht persönlich. Und es ist nicht so schlimm, wie du denkst. Ja, das ist hier so ein bisschen eine Hilfestellung vom Universum, was in naher Zukunft passieren wird. Mir kommt hier rein noch ein paar Monate. Kann es bei einigen dauern, auch wenn ich vorhin gesagt habe, ich schaue nicht auf die Zeit. Ja, das ist ganz wichtig. Es ist oft wichtiger zu wissen, ja, Hilfestellung zu bekommen, als konkret zu wissen, was passieren wird. Das ist ja eine Hilfestellung und eine Warnung gleichzeitig, ja. Gut, nächstes Ereignis. 4 der Münzen, die Magierin und 6 der Schwerter. Es kann sein, dass du in nächster Zeit etwas loslassen wirst, an dem du so lange angehalten hast oder vielleicht auch nicht lange, aber auch kurzfristig, aber dafür sehr verbissen, verbittert, ja. Und es wird etwas passieren oder vielleicht etwas von dir oder von einer anderen Person aktiv gemacht werden, weshalb du sagst, okay, ich kann jetzt endlich loslassen. Das wird dann natürlich ein erleichterndes Gefühl für dich sein, dass du loslassen kannst, ja. Und du wirst es dir nicht vorstellen können, dass du überhaupt das Ganze loslassen hast wollen oder hättest wollen.
Ja, weil für dich das so ganz klar war vor Augen, nein, das muss so sein, das muss so gemacht werden, das muss jetzt in meinem Leben so sein. Okay, nächstes. Oha, große Karten. Einmal die Welt und 2 Zehnerkarten. 10 der Schwerter, 10 der Münzen und die Welt. Hier geht es wieder ums Umdenken. Ja, einige sind vielleicht neu auf meinem Kanal, schauen sich vielleicht andere Videos an und hier sagen die Karten, du wirst höchstwahrscheinlich umdenken, dass du gar nicht unbedingt eine Familie oder eine Ehe, vielleicht bei einigen sogar Kinder brauchst, ja. Dass du sagst, okay, ich kann mein Leben ohne leben, ich brauche nur mich. Und ich fühle mich auch stärker, wenn ich in diesem Bewusstsein lebe, dass ich nur mich benötige, ja. Das wird hier höchstwahrscheinlich eben in naher Zukunft bei dir auch im Kopf ein Umdenken sein, das dich auch wieder dazu bringen wird, dass du dich besser fühlst. Ich glaube, das hat eigentlich auch ganz gut zu dieser Beschreibung gepasst, oder? Was ich da vorhin hatte. Ich schaue kurz. Ah, das war die Streitigkeit, ja, aufgrund Pläne. Ja, also hier ist ja auch von der Energie her schon ausgehend gewesen, eben der Wunsch, dass das Leben ein bisschen so positiver wird, ja. Und hier ist quasi so bezüglich, was erwartet dich in naher Zukunft, müssen jetzt nicht unbedingt Ereignisse sein, obwohl ich versuche, auf konkrete Ereignisse zu schauen, aber je nachdem, was erscheint. Und hier auch wieder so ein Rat, eine Hilfestellung eher oder eine Bestätigung, dass für dich die Einstellung zu dir selbst und was du eigentlich im Leben brauchst, besser werden wird. Ja, das Umdenken, Lebensziel, Familie. Ja, manchmal ist es auch ein Prozess. Also ich kann hier natürlich sagen, was ich will, ja, auch Fakten nennen, aber wenn natürlich etwas nicht geglaubt werden will, oder ja, es ist auch ganz normal, dass etwas im Körper ein Entwicklungsprozess ist. Ja, dass ihr eine Nacht darüber schlafen müsst. Oder oft heißt es, nach 4 Nächten kommt dann Klarheit. Beim einigen kann auch ein Prozess, ja, so ein innerlicher Prozess, Wochen oder Monate dauern, um dann tatsächlich für sich selbst Einsicht zu haben. Ja. Das ist dann wie so ein Offenbarungsgefühl. Das ist ganz normal, dass es einen innerlichen Entwicklungsprozess gibt. Und daher kann das natürlich auch als, was erwartet dich in naher Zukunft, kann das natürlich auch dementsprechend passend sein. Okay, legen wir die auch weg. Und ich habe ja am Ende des ersten Stapels angekündigt, also für den Fall, wenn ihr euch jetzt nur den zweiten Stapel angeschaut habt, es gibt jetzt noch für alle einen allgemeinen Ratschlag am Schluss. Und wenn ihr doch aus Neugierde wollt, schaut euch einfach noch den ersten Stapel an oder zumindest die Beschreibung. Ja, vielleicht könnt ihr dann, wenn ihr sagt, okay, die Beschreibung trifft nur auf 50% zu, ja, ihr könnt euch trotzdem den Stapel anschauen. Vielleicht sage ich auch etwas, das euch inspiriert, auch wenn das nicht für euch dann, wenn die Vorhersagen nicht auf euch zutreffen. Das ist auch möglich. Okay, ein allgemeiner Ratschlag für alle, die es bis zum Schluss geschafft haben. 7 der Münzen, 5 der Stäbe und die Ritterin der Kelche. Das ist hier so eine Warnung auf die Liebe bezogen. Ja? Deswegen schreibe ich ja auch in der Beschreibung der Selbstreflexions-Wiedergabenliste, es kann die Liebe erscheinen, muss aber nicht, weil ich schaue nicht bewusst darauf. Hier geht es jetzt bei dem Ratschlag um die Liebe. Hier warnt euch das Tarot, wenn ihr einen Mann in eurem Leben habt, ja, der euch bisher nur
ein bisschen entgegengekommen ist. Ja, immer gerade so viel für euch getan hat, dass ihr jetzt ihn nicht in den Wind geschossen habt. Und jetzt plötzlich gibt er euch sehr viel, ja. Er ist romantischer geworden, er bemüht sich mehr. Dann ist hier Vorsicht geboten. Einerseits denk darüber nach, hattest du mit ihm bereits Streit, etwas, das gegen deine Prinzipien war? Hat er irgendetwas getan, was dir nicht gepasst hat? Vielleicht auch auf deine Prinzipien bezogen. Oder selbst wenn es nicht deine Prinzipien waren oder es nicht dein Prinzip war, vielleicht hat er etwas sehr Unmoralisches oder Unethisches sogar gemacht, ja, was du eigentlich nicht verzeihen möchtest oder nicht verzeihen kannst. Hier sagen die Karten, denk zurück und gib ihm dann nicht sofort eine Chance, kein Vertrauensvorschuss, sondern beobachte. Ja, 7 der Münzen ist auch eine Karte des Abwartens, auf die Ernte warten, auf die Resultate warten. Ja, hier hält sie Aussicht. Beobachte ihn genau. Lass ihn dir beweisen, ob er sich wirklich gebessert hat. Wenn du sagst, okay, ich kann ihn jetzt, wenn ich zurückdenke, es war nicht so schlimm oder ich könnte damit leben, ja, ich kann es mir vorstellen, mit dem, was er sich erlaubt hat, mir oder anderen gegenüber, ihn zu heiraten. Dass mein Mann so ist. Wenn ja, dann triff ihn weiterhin und beobachte ihn. Und schau, dass er sich dir erklärt, ja, dass er dir beweist. Ein Mann muss ja immer um die Frau kämpfen. Ja, er muss sich ihr beweisen. Er sollte versuchen, sie von sich überzeugen. Nie umgekehrt. Ja, und wenn du jetzt sagst, okay, das trifft ja gar nicht auf mich zu, auch dafür sind allgemeine Ratschläge da, auch wenn es im Moment nicht auf dich zutrifft, aber du bist irgendwann in so einer Situation, dann weißt du jetzt Bescheid, wie es in der Psychologie empfohlen wird. Das wird ja allgemein empfohlen, ja, keinen Vertrauensvorschuss geben. So, meine Lieben, damit entlasse ich euch aus dieser Legung. Danke für euer Interesse, danke fürs Zuschauen. Vergesst nicht den Daumen nach oben, sofern ihr etwas Nützliches für euch mitnehmen habt können. Vergesst nicht, ihr könnt auch kommentieren, schreiben, wie ihr resoniert. Danke schreiben, danke für etwas Spezifisches schreiben. Ihr könnt bei mir persönliche Legungen buchen über meine E-Mail-Adresse oder per Anfrage. Ihr findet sie direkt in der Kanalbeschreibung, für alle lesbar. Ihr könnt mir auch entgeltlich danken, wenn ihr es mögt, über die E-Mail-Adresse. Dann schicke ich euch einen Link, ja, weil selbst wenn ihr zum Beispiel auf einem Kanal die Thanks-Funktion nutzt oder die Mitgliedschaft nutzt, bekommt der Creator des Kanals nur 50% von dem, was ihr einbezahlt. Das ist einem immer so leider ein Problem. Aber viele aktivieren das wahrscheinlich auch, ja, weil es einfach der bequemere Weg ist zum Einzahlen. Okay. So, wollte ich noch etwas sagen? Persönliche Legung, Spende, danke, kommentieren. Teilen könnt ihr auch ein Video. Ihr könnt auch aus meinen Videos so kleine Clips erstellen und diese weiter schicken. Ich glaube, das geht auch per WhatsApp. Das habe ich aktiviert, das erlaube ich sozusagen, ja, Clips aus meinen Videos zu erstellen. Daumen nach oben und ja, nach wie vor habe ich bisher bis zu diesem Video nur 2 Wiedergabenliste, aber wenn ihr sagt jetzt konkret, okay, das hat mir gefallen, es geht jetzt nicht so sehr um die Liebe, dann klickt auf meinen Kanal, klickt auf Playlists oder vielleicht heißt es bei euch auch Wiedergabenliste, je nachdem. Und da habe ich Tarot Selbstreflexion. Ich habe jetzt auch bei beiden Playlists, meine Stimme versagt gerade, eine Beschreibung hinzugefügt, auch damit es ein bisschen besser, damit die Wiedergabenlisten besser gefunden werden können, weil da gelten auch so Suchbegriffe. YouTube ist ja eine Suchmaschine. Und da habe ich auch eine Beschreibung eben eingefügt und diese Legungen, also wenn ihr draufklickt, ihr müsst klicken auf komplette Wiedergabenliste anschauen, dann poppt noch nicht das erste Video auf, sondern ihr bekommt eine Übersicht über die Videos und dann seht ihr natürlich mit diesem roten Balken, welches Video habe ich mir schon angeschaut und welches nicht. Ja, sofern ihr natürlich das nicht deaktiviert habt, was sehr sinnlos wäre, sonst wisst ihr nicht, welches Video ihr schon angeschaut habt auf YouTube. Und da seht ihr dann, okay, das habe ich noch nicht angeschaut. Und eine kleine Änderung habe ich auch gemacht.
Ich habe mich damit noch nicht so viel beschäftigt bisher. Ich habe jetzt die Wiedergabenlisten neu sortiert und zwar nicht, dass das älteste Video zuerst oben ist, sondern das neueste Video. Ja, also die neuesten Videos habt ihr dann immer ganz oben in der Liste. Ich finde das sinnvoller, aber ich wusste gar nicht, dass das geht. Das habe ich auch jetzt geändert. Okay, meine Lieben. Dann wünsche ich euch wie immer natürlich nur das Liebe, nur das Beste, alles Gute. Lasst euch nichts gefallen, schon gar nicht von Männern. Das habt ihr alle nicht nötig. Egal wie jung ihr seid, egal wie alt ihr seid. Egal was ihr erlebt habt, egal was ihr euch erlaubt habt, das ist egal. Schaut auf euch selbst, schaut auf euer Wohlbefinden. Ja. Alles Liebe, alles Gute und wenn ihr wollt, bis bald.